Nein, das vom... habe ich von ihm Martin schon nachschauen. Er hat noch schöne Wolkenbilder drauf. Ja, wirklich. Aber darum, das hat mich schon beeindruckt. Weißt, es ist schon mehr gegen Rigi und Pilatus gewesen, oder also richtig Paar ist schon noch offen gewesen. Ja, oder wenn du schon können, hättest du richtig Paar gehen. Ich dachte, nein. Es kam eben plötzlich. Es hat auch nachher, ich habe noch studiert oder gedacht, so, jetzt den Schirm beholen. Ich war eigentlich drauf und dran, den Schirm noch zu holen. Dann hat es aber verreicht. Ja, der hat schon angefangen. Ja, es ist höllisch schnell gekommen. Nicht? Und dann habe ich gefunden, ja, das lohnt sich nicht. Und das kann aber schnell gehen, oder? Bei solchen Bedingungen, oder? Vorgestern war es gut. Ja, bist du heimgeflogen? Ja, du. Ja. 10-mal heim. Ja. Und da ist, über den Stadtzug ist das abgesiedelt. Ja. Ich bin gerade durchgeflogen und ist 200 Meter rauf. Ja. Über 600. Einfach gerade. Gerade durch. Und dort, Mario ist bis auf 4 Meter raufgegangen. Ja. Du denkst dann, wo kommst du denn runter? Und dann bin ich dann hoch über Steinhausen gewesen. Ja. Und überall ist rauf. Und dann habe ich irgendeinen gesehen von mir fliegen. Und dann sehe ich ihn plötzlich, als der runtergeht. Ich dachte, jetzt musst du dort fliegen. Und dann konnte ich ganz langsam abkreisen, weißt, und immer tiefer. Und dann weiter unten, so auf 300-400 Meter am Boden ist der gut gegangen. Die Frau hat mich einmal empfangen. Ja. Das habe ich gesehen. Ja. Ich bin ja oben nie gelandet und habe das Zeug noch entsorgen. Wie? Das Zeug bin ich noch der Abfall, der oben gelegen ist. Strübel. Ja, noch, weißt du, so kannst du den Plastik gratis abgeben. Ja. Das habe ich dir nicht genommen. Ich glaube, ich habe den Plastiksack geholt. Weißt du, jetzt ja einen Kübel. Unten dran war den Plastiksack geholt. Ja. Es sind immer irgendwie so Zigeuner, weißt du, aber Flüger sind sicher nicht, die können nicht in England. Verlierst etwa eine halbe Stunde. Mehr nicht. Aber weißt du, wenn du urlaubst, verpasst du vielleicht noch das Bärtchen. Ja, musst du nicht noch warten. Vorgestern
Oder hast du nachträglich auch noch einen Service dort? Ja, wenn etwas ist, du hast 3 Jahre Garantie, kannst du nicht bringen. Ja, gut, ja. Bei der HP da bin ich ein enttäuscht gewesen, oder habe gedacht, oder die eigenen guten Dinge oder Service. Und nachher war schon das Zeug, bis ich die Festplatte hatte, weißt, das ist von England gekommen. Da musste ich noch den Zoll zahlen, oder? Oh. Da musste ich wieder schauen, dass wir das zurückzahlen, weißt du? Ja, Zoll, zahlen doch nicht mehr Zoll. Du, ich kann Das war ein Drama. bei mir auch ein Schaltproblem gemacht. Ne? Und danach ist er plötzlich gar nicht. Vielen Dank für Ihre Fahrt mit der Zuckerbergbahn. Wir freuen uns, Sie bald wieder bei uns zu begrüßen und wünschen Ihnen einen schönen Tag. Thank you for traveling with Zuckerbergbahn. We hope to see you again soon and wish you a pleasant day. Wenn Sie wieder rein? Ja. Er ist schon weg. Tut mir leid, eine halbe Stunde. Hätten Sie auch etwa eine halbe Stunde, ja. Ja, aber nicht aufgelaufen. Feierlichkeit. Das war knapp, gewesen, ja. Gut, dann habe ich noch das Billett lösen. Ja, Altplatz aber nur für die Bahn oder? nur Bar. Ja, 23. Merci vielmals. Schweiz ist zu, ne? Ja, leider schon, ja. Der Bank ist irgendwo. Da außen, Ne? zum Absitzen. Ah ja. Das WC ist offen, glaube Das WC ist oft da hinten, ja. Là, on peut décider avec comment on veut rouler. Donc, le full automat, c'est le soir à partir de 7 h, il va tout seul. Et il sait à quelle heure il doit partir, électroniquement. Begleitet, unbegleitet, là, ce qu'on a maintenant, je pèse pour le faire partir. Il ne part pas tout seul. Et le matin, quand je vais faire les contrôles, je vais en Einmann, donc à une personne. Et je suis moi sur un wagon et il n'y a personne sur l'autre. Alors qu'avec Begleitet, il y a sur les 2 wagons quelqu'un. Et là, c'est si je veux rouler depuis la station inférieure. J'ai la possibilité aussi de faire des Zwischenfahrten, donc des entre-deux, de rouler entre-deux, entre les horaires. Si j'ai beaucoup de monde, ou là encore plus, si j'ai vraiment beaucoup de monde, je fais un Dauerbetrieb et je vais toutes les 10 minutes. Donc la vidéo, c'est la feuille de écologique. Ça nous donne la possibilité de limiter un peu la vitesse automatiquement sans que je dois le faire ici. Et maintenant, quand c'est vert, on va avec 3,2 mètres par seconde. Et autrement, la vitesse maximum, ça serait 4. Vitesse économique. C'est la vitesse économique, oui. Ça permet aux personnes de voir le trajet ou la vue pendant 1 minute de plus. Et oui. Et là, par exemple, là j'ai aussi la possibilité de garder les portes ouvertes. Là, je suis en mode été, donc j'ai les portes qui restent ouvertes. Et si après, je le mets en hiver, les portes, elles se ferment à l'arrivée. Mais après, j'ai des possibilités là de fermer les portes des perrons. Si je veux, par exemple, pas que personne rentre dans le wagon. Et le poids, là, je vois le poids du wagon parce qu'on a une mesure sur les voies. Et je vois le poids du wagon. Alors, si le wagon est trop lourd, il ne part pas. Ah oui. Donc, je dois faire attention si j'ai beaucoup de monde, bien regarder que je n'ai pas une surcharge.